Okay, Freunde, wir sind zurück bei Doom 2. Und ich schätze mal, es geht langsam aber sicher dem Ende zu. Ja, schau mal, was ist denn da los? Ja, wir schießen da so damit. Also, jetzt ist auf. Scheiße, bin ich gleich tot. Oha. Needle bleibt draußen. Ist gesünder. Was haben wir hier da? Was war denn das? Ein Geheimnis. Ich stehe auf Geheimnisse. Allerdings nicht auf Schädel. Ja, so was hat das lustig. Geh her da. Ich schieß euch die Zähne aus. Ja, der weg und der weg. Jetzt war die Schicht im Schacht, hä? Schätze mal. Jetzt haben wir da noch eine Plasma. Brauch ich die? Die brauch ich gar nicht. Ja, wie gibt denn sowas? Den Knädel braucht allerdings auch keiner. Oh. Ja, was ist denn da? Pass auf, jetzt hau ich ab. Mann, ich gelangt mir. Was ist denn da los? Bin ich denn narrisch? Bin ich gleich tot? Ja, was ist denn das da? Ein Fassel. Aha, ein Geheimnis. Ja, so hat er auf mich gewartet. Nicht, oder? Jetzt sind wir. Ach, der Robert. Ja, und? Aha. Das nächste Geheimnis. Und jetzt bin ich wieder da. Was schreit da? Ja, warte mal. Pass auf, in der Not hilft grad der Raketenwerfer. Der hilft nämlich immer. Geht das? Der rote Key und eine Rüstung. Der rote Key und eine Rüstung. Und ein Knädel. Der gelbe Key? Hab ich nicht. Jetzt. Jetzt den haben wir. Ja. Für was war der Schalter? Ja, pass auf. Wie schaut denn da aus? Ein Marine. Also, mir reißen du mit zusammen, ha? Der schießt auf mich. Oh. Mein Gott, ist das geschert, ha? Wow, do hat en umgehaut. Das nächste Geheimnis. Oh. Vorsicht, Knädel. Ein ganzes Rudel Knädel. Marine, geh mi um. Jetzt da draußen, schön. Scheiß drauf. Jetzt gehn mer. Wo gehn mer hin? Do oben. Ja, noch einer. Und natürlich Schädel, wie sonst, gell? Du Knädel, geh mir einer. Ja, so, jetzt wird's a heikel. Ja, pass auf. Mal die weglummeln. Ja, pass auf, do brauch ich den blauen Key. Den hammer. Oh. Do war net gut. Oh Gott, do bin ich unten. Wer denn noch? Wie schaut's denn aus? Hammer noch was? Ich mein, ich vertrag noch e bissel was. Ah, hier da hinten. Ja gut. Den hammer weggerüstet. Da lebt der Knädel schön. Ja, pass auf, Raketen, Medikits und der gelbe Key. Und, oh, Nachschub. Nachschub an Knädeln. Aber denen schieß ich das Hirn schon außer. Ja gut, außi do. Jetzt war ja irgendwo das gelbe Tor, oder? Pass auf, da hinten. Liegt das. Ja gut, hammer schon.